the championship, when first Taylor's Lotus broke down and then Clark's started to trail an ominous cloud of smoke behind it. A small Ist ausgeschieden drüben im Streckenabschnitt 3. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Bravo! Ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Hängt im fünften Gang fest. Owen Racing. Steht an der Box bereit. Bravo! Ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Graham Hill. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Bernie. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Bernie. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Bernie. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Lawson Gregory. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Bernie. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. 3. Achte auf die gelben Flaggen. Jump on. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. McLaren. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Jack Brabham. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Brabham. Hat die Führung übernommen. Brabham. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Bruce McLaren. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Gregory. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Gregory. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. Zeit unterboten. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Rodriguez. Hängt im sechsten Gang fest. Lewis. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. McLaren. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Lewis. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ferrari. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. 30. Ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Rodriguez. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Gurney. Beendet das Rennen auf dem zweiten Platz. Gut gemacht, du bist Dritter.